die Blockflöte? Ist sie der Schrecken der Kindheit oder ein professionell gespieltes Instrument? Die Antwort könnte lauten, beides. Und warum das so ist, möchte ich euch in diesem Video erzählen. Hallo und herzlich willkommen. Mein Name ist Vera Petri, ich bin Blockflötistin und Cembalistin. Ja, die Blockflöte. Jeder kennt sie, viele mussten sie schon mal spielen. Viele halten sie für ein schrill und verstimmt klingendes Instrument und für ein Einstiegsinstrument, nachdem man dann ein echtes Instrument erlernt. Dabei ist die Blockflöte in Wirklichkeit ein jahrhundertealtes Musikinstrument, für das namhafte Komponisten wie zum Beispiel Johann Sebastian Bach und Georg Friedrich Händel wunderbare Werke geschrieben haben. In den brandenburgischen Konzerten von Bach beispielsweise spielt die Blockflöte eine wichtige Rolle und in etlichen seiner Kantaten. Im Barockmusikkonzert hört man Blockflöten, die virtuos und professionell gespielt sind und die handgefertigt sind aus edlen Hölzern. Andererseits gibt es ganze Schulklassen, die auf 20 Plastikblockflöten musizieren und keiner wundert sich. Es käme auch niemand auf die Idee, das mit Plastikgeigen zum Beispiel zu machen. Wie kann das sein? Die Blockflöte hatte eine regelrechte Blütezeit bis Mitte des 18. Jahrhunderts. Danach ist sie aus der Mode gekommen. Der Musikgeschmack hat sich geändert und andere Instrumente wurden bevorzugt. Sie wurde dann wiederentdeckt im 20. Jahrhundert, in den 20er und 30er Jahren, von der sogenannten Jugendmusikbewegung. Damals ging man wandern und sang dazu und spielte unter anderem Blockflöte. Das waren Amateure, Laien, die das zu ihrer Freude taten. Damals hatte man aber noch nicht so wie heute erforscht, wie die Blockflöte bis ins 18. Jahrhundert tatsächlich geklungen hatte und gespielt wurde und auch welche hochwertigen Instrumente es damals gegeben hatte. So hat man Blockflöten gebaut, die nicht annähernd den schönen, warmen und sauberen Klang der Barockinstrumente hatten. Damals ist zum Beispiel auch die deutsche Griffweise entstanden, die eigentlich einfach fehlerhaft ist. Und somit war das Image der Blockflöte als irgendwie nicht ernstzunehmendes Kinderinstrument, das schrill und schief klingt und aus preiswertem Material gefertigt sein kann, geboren und existiert bis heute parallel zu dem Image des anspruchsvollen Konzertinstrumentes. Wenn man ein Instrument wirklich gut spielen möchte, braucht man ein gutes Instrument, das heißt eine Blockflöte aus Holz, die sauber in sich gestimmt ist und die gut klingt, damit es überhaupt möglich ist, darauf schön zu spielen. Meine Arbeit besteht darin, möglichst vielen Leuten näher zu bringen, wie die Blockflöte ursprünglich gedacht war und wie sie klingen kann und auch Leuten beizubringen, wie man die Blockflöte richtig gut spielen kann. Das könnt ihr zum Beispiel hören in den Videos von meinem Barockmusikensemble La Meraviglia. Ich verlinke euch hier oben mal ein Video, dann könnt ihr mal reinhören, wie Barockmusik mit Blockflöte klingt. Ja, ich hoffe, euch hat dieses Video gefallen und ein paar nützliche Informationen gebracht. Ich würde mich freuen über einen Daumen hoch und natürlich, wenn ihr meinen Kanal abonnieren möchtet. Und schreibt mir doch mal ruhig in die Kommentare, ob ihr euch noch mehr Videos zum Thema Blockflöte wünscht. Ich bedanke mich fürs Zuhören. Bis bald. Tschüss.